Hallo sehr geehrte Zuschauer, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Und mein Laptop macht irgendwie komische Geräusche. Ich schätze mal, dass es die Lüfter ist. Festplatte habe ich überprüft, da ist nichts. Hört man da was? So macht die Geräusche. Und der Drehzahl von dem Lüfter ist jetzt, das ist hier ein GPU-Lüfter. Habe ich auf dem Foto kontrolliert. Da ist die Drehzahl im Moment. Manchmal war auch die 800 Umdrehung. Wenn ich jetzt auf Maximum mache, Lichtsteuerung, schön, dass ihr eingeschaltet habt und ciao, bis zum nächsten Mal.